Wir befinden uns jetzt in einer neuen Programmgeneration. Das ist die zweite Programmphase, die auch Erasmus Plus heißt. Die Schwerpunkte des Programms sind Inklusion und Diversität, Nachhaltigkeit im Sinne von Green Erasmus, Digitalisierung und Partizipation, also aktive Bürgerbeteiligung. Wir sind ein Förderzentrum für ca. 140 Schülerinnen und Schüler mit dem Förderschwerpunkt in der geistigen Entwicklung. Unsere Schüler werden aber auch gefördert in der körperlich-motorischen Entwicklung. Wir haben auch Schüler mit Förderschwerpunkten im Bereich Hören, Sehen, aber auch Autismus. Unsere Schülerinnen und Schüler halten den Kontakt über vorwiegend das Internet natürlich, aber es gibt auch Kontakte in Briefform und die E-Twinning-Projekte bilden die Grundlage inhaltlich für diese Kontakte. Unser E-Twinning-Projekt fing ja im letzten Schuljahr an und wir wollten eine Imkerei aufbauen. Also wir haben überlegt, ob wir nicht an der Schule aktiv imkern. Wir haben den Imker besucht, wir haben Samenkugeln geformt, die wir an die anderen Partnerschulen geschickt haben, als Weihnachtsgeschenk. Wir haben Kosmetik mit Bienenhonig hergestellt, die wir uns gegenseitig die Rezepte geschickt haben und ausprobiert haben. Sehr offen sind die Kinder inzwischen. Sie freuen sich über jedes Projekt, das angeschoben wird. Die Wünsche sind da sehr vielfältig. Sie beteiligen sich auch bei der Projektwahl und lernen kennen, dass die Kinder im Ausland ähnlich lernen wie sie. Oder auch, welche Probleme es im Ausland gibt und welche Probleme sie nicht haben. Also da sind die Erfahrungen sehr vielfältig. Unser aktuelles Erasmus-Plus-Projekt heißt Sound in Body, Sound in Mind. Was braucht es halt irgendwie, damit es einem gut geht? Und zwar nicht nur körperlich, sondern halt auch geistig. Und zwar auch nicht nur in so einem theoretischen Raum, sondern praktisch im Alltag. Einen Unterschied gab es im Schulalltag. Bei denen in der Schule gibt es Yoga-Unterricht. Und das fand ich halt sehr interessant, dass die dann zwischendurch einfach Yoga machen oder kochen. Zum Beispiel machen die morgens Frühstück, wenn die das wollen. Die haben eine eigene Küche. Ich kenne keinen Menschen, der gesagt hat, ich war ein halbes Jahr im Ausland, das hat mir nichts gebracht. Und das, was man mitbringt von einem Auslandsaufenthalt, ist, glaube ich, das, was man in Inklusion können muss. Nämlich erstmal in Ruhe hingucken und sagen, ups, es läuft ein bisschen anders, als ich das kenne. Ich gucke mir das jetzt erstmal an. Ich kann das nachher abwägen, was ich jetzt besser finde und was ich für mich möchte. Aber ich kann auch gut damit leben, dass Leute nicht alles so machen, wie ich es kenne. Und das ist ja letzten Endes Inklusion, dass ich damit lebe, dass du anders bist als ich. Es geht auch um benachteiligte Zielgruppen. Das sind Schulen in Randbezirken, Schulen im ländlichen Raum. Das sind Schulen mit hohem Migrantenanteil, also alle Schulen, die in irgendeiner Weise eine Sonderstellung haben. Wir sind zwar eine Schule der Vielfalt, aber das bringt auch mit sich, dass wir sehr viele Schüler haben, deren Eltern das finanziell sich nicht leisten können, ihre Kinder ins Ausland zu schicken. Und wir haben durch Erasmus wirklich diese Möglichkeit bekommen, das möglich zu machen, diese Kinder zu bewegen, ihnen die Sprache lebendig zu machen. Ich erinnere mich an einen Abend, an dem wir in die Stadt gegangen sind. Und da waren voll viele von der Erasmus-Gruppe aus den verschiedenen Ländern. Und da waren wir eben dementsprechend Eis essen oder so und haben halt viel Spaß zusammen gehabt mit verschiedenen Leuten aus verschiedenen Kulturen, was ich halt einfach sehr schön an diesem Projekt fand und was mir für immer in meiner Erinnerung bleiben wird. Die ganzen Workshops, keiner war langweilig und ich habe sehr viele neue Leute kennengelernt und auch mein Englisch verbessert und überprüft, wie gut ich überhaupt bin. Ich denke einfach, dass das was für jeden ist, dass man einfach viel daraus mitnehmen kann. Alleine auch die Kulturen, den Spaß, den man hat, die neuen Leute, die man kennenlernt. Manche haben zum Beispiel auch noch Kontakt zu ihren Austauschpartnern bei uns. Ich habe viele Freundschaften geschlossen, die ich bis jetzt noch habe. Und natürlich mit meiner Gastfreundin, als wären wir schon Ewigkeiten befreundet. Wir chatten auch immer noch. Wir hatten auch vor, uns zu treffen, aber dann kam die Pandemie, Corona und sowas. Aber ich hoffe, dass wir das noch nachholen können. 2016 haben wir
Integration hatten wir vorher, jetzt haben wir wirklich gemeinsames Lernen, Inklusion. Also Kinder mit Behinderungen, Sprachbehinderungen, Lernbehinderungen oder sozial-emotionale Störungen. Und natürlich ist unser Interesse, auch diese Kinder auch in Erasmus einzubinden und mitzunehmen. Das heißt also nicht nur die Inklusion der Migration, sondern auch die Inklusion der inklusiven Kinder im gemeinsamen Lernen, wo man sagen muss, ja, die können noch nicht so gut Englisch und die sind noch nicht so selbstsicher. Aber das ist ein Ziel der Schule, das in Erasmus auch dann in zukünftigen Programmen zu integrieren.